So, salut zusammen, da sind wir wieder. Teil 2 von Google Void. Ihr wisst ja, wie es läuft. Letztes Mal haben wir abgehackt. Wie viele Punkte haben wir gehabt, Rocco? 32.000, 32.000. glaube ich. Obwohl ich es jetzt gerade vor Also einer ich bin jetzt Sekunde gerade im gesehen habe. Anschluss, also falls ihr euch fragt. Ist es mir erklären. Ihr könnt einfach das Eis anschauen. Fuck life, bitches. Wir machen wieder alle durch. Ich hoffe, diesmal geht es ein bisschen länger, ey. Ja, also 32.000. Wird aber schon hart. Was? Machen wir Refresh. Ja, mach ruhig. Ich scheiß drauf. Ich weiß nicht mehr, was es heisst. Mr. Mrs. Oh. Mrs. Was? Nein, das heisst Mr. Smithers. Ja, Mrs. Mr. und Mrs. Smith. Sind's doch. Mrs. Der Typ da, wie heißt der Schauspieler, wo sich als Frau verkleidet? Der heißt doch auch so Mrs. Ah! Weißt du, was ich meine? Der von Babysitterin. Ja, ich glaube, es ist das gewesen. Der hat doch auch Mrs. irgendwas. Ich hab keinen Plan. Ey, wir sind so dumm, Mann, ohne Scheiß. Ah, Mrs. Universe oder so. Nein, da heißt es doch Miss Universe. Ah, scheiße. Ja, okay, Oder? stimmt. Das ist ja verheiratet, Mrs. Ja, also ich glaube. Das ist echt die Scheiße. Ich mache ein Universe, sonst haben wir eh nicht. Okay. Leck doch Eier, ey. Or Mr. Nein, oder Miss. Or Miss. Ja. Dubfire! Verdammt. Mrs. Trump. Robinson. Potato Head. Trump. Myers Brown Boys. Brown's Boys. Okay, alles klar, scheiß drauf. I'm extremely Hungry. Fat. Hungry. Okay, wir sind am Arsch. Ah, extremely ugly. Ugly. Alter, ist das jetzt schnell gegangen. Depressed, bored, lonely, lazy, sorry, tired, grateful, Ja, und das stressed, bin ich auch ein bisschen. Terrified of Google. Und das natürlich bei Google suchen, weißt du? Ja. Billy, Billy. the Kid. What? Was? Der Nein, heißt doch hör so. auf, hör auf, hör auf. Ja, aber der Das heißt doch so. Ja. Billy Billy. Ja, habe ich auch wählen im Fall. Wir sind so schlecht, Mann. Billy Vanilli. Aber der heißt Milli. So mit Namen, weißt du, vor allem echt so Pili. Ja, aber weißt du, es gibt schon Bekannte, aber wir Idioten Ja, aber kennen die ja eben. doch nicht, Mann. Weißt du, kommt immer nur Bullshit raus. Billy the Idiot. Na warte! Ah, scheiße. Was hast du gehabt? Billy Idol. Why is my girlfriend so ugly? Soll ich? Nein, mad. Ja, Das ist doch eben so typisch. etwas, ja. Was? Oder so stressed. So stressed. Das kann doch nicht sein, Mann. Why is my girlfriend so? Habe ich fett gemacht vorher? Nein. Right. Hot! Crazy, ah, crazy, Mann. Oh shit, okay. Fuck life, wir machen jetzt gerade nochmal, ey. Das geht's doch nicht, Null Mann. Punkte. Das sind auch, weißt du, Aber warte ein mal. Wort lang. Tu mal das übersetzen. Powdered, nicht powered. Oh, Warte, ich dachte, ich bin gut im das Englisch. ist Pulver, ja. Ja, aber, gell? Pulveret. Also, pulverisiert. Ja. Aber, Mann. Ich hab gedacht, ey. Also pulverisiert irgendwas. Wie schreiben wir das? So. H, R, nein, mit, Was? Mit G? mit B. Mit C? Nein. Sugar würde ich denken. Bam! Oh, Also, was ist noch pulverisiert? Alkohol. Nein! Das gibt's? Was? Ja. Und das suchen die Leute. Ich weiß es nicht, also ich es selber noch nie gesehen. Aber das gibt's! What? Du hast es nie gesehen, aber es gibt's. Das ist eine Food, puderte Maske. Food. Ah, ja. Peanut Butter Milk, ja, Mann, Milchpulver. Aber weißt du, Alkohol ist echt auf Platz 4. Gell? Shit, das haben wir gehabt. Lonely? Doch, schau jetzt. Lone. Ach shit, wie sagt man dem? Also bored war. Hä? Nein. Lazy, glaubst du. Ja, lazy, auch. Ich kann nicht mehr machen. Also aktualisieren. Was sind wir gewesen bei? 17.000. 17.000 und zweite Kategorie. Gut, machen wir Was weiter mit bieten People. bei, Spider. Das kann doch nicht sein, Mann. Das ist doch offensichtlich, Was ey. bitten bei a Dog? Dog. Geht doch, ey. Bam. Und ein Snake geht hinten dran. Snake. Bam! Bam! Cow. Cow. Ja, Bullshit. Fertig, bam. Was bitten bei? Also warte mal, die 14.000 plus die 17.000 zusammenrechnen. Ja, wir das scheiß wieder drauf, wir haben den schon verloren, ey. Nein, die 17.000 und die 14.000 würde uns 32.000 Rekord verschaffen. Dann haben wir genau 32.000. Ja. Nein, 31.000 haben wir dann. Dann haben wir 31.000. Wir sind in allem schlecht, egal. Turtle when I was young lad. Tick. Radioactive Detective. Black Widow. Snake. Human. Mouse. Squirrel. Deer Tick. Ich hab keinen Plan, von wem die Caitlin. Jennifer Lawrence im Film heißt Caitlin Everdeen. Sieht man das echt so? Bei Game of Thrones, soll ich jetzt sagen. Hunger Games. Everdeen. 100 Pro. Nein, die heißt Katniss. Oh, Katniss, Mann. Caitlin, Katniss. Caitlin, ja, da sind wir am Arsch. Das war Smith, meine IP gewesen? Warte kurz. Johnson. Nein, nur Warte, deine warte kurz. Namen. Nein, da hat so eine Zahl hinten dran gezeigt. Ja, das ist dein Teamviewer-ID. Ich kann keiner, Mann. Leck doch ein. Also jetzt Questions, wenn wir noch 1000 finden, können wir noch Wir machen. haben wirklich nur 1000. Am besten 2000. Where can you sell a car? Hundertprozentig. Oder? Right. Bam! Nice, jetzt geschafft. Also, where can you sell house? Ja. A dog. Und dann mach. Also wäre jetzt das auch nicht um, hätte ich gesagt, where can you sell drugs? Ja. Testicle! A laptop, a gun, testicle. Hä? Was ist da der Unterschied? Gar nicht. Gift Card, Wedding Dress, Phone, Diamond Ring. Fuck life, wir haben schon den Rekord geschlagen von letztes Mal. Ich hoffe, es stimmt. Fucking Ich hell. glaube, wir haben 32.000 gehabt. Ja, und jetzt haben wir 17.000. Ich glaube es, ja. Sag ich mal. Fuck life, Also bitches. 34.000. So, bis zum nächsten Mal. Habt das Schöne und nicht googlen. Ja. Ciao, ciao. Ciao.